Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Kinder, der Park schließt jetzt seine Pforten. Wir hoffen, dass Sie einen angenehmen Tag bei uns verbracht haben und dass wir Sie bald wieder bei uns begrüßen dürfen. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Heimreise und einen guten Abend. Vielen Dank. Dames en heren, beste kinderen. Het Disneylandpark sluit binnenkort zijn poorten. Wij hopen dat u een aangename dag en vrij hebt en dat wij u met snel veel mogelijk weer komen. Wij wensen u een goede reis en een cultuuravond. Dank u. Hi, Rai. No. Ano ka ba? I-tour mo yung camera mo sa ano? Okay. Nasa Disneyland tayo. We are in Disneyland. That is the Disney Clouders. Ayan, itutok mo. Scooter. Emporium, whatever. Kamalog. Gusto ko rin maganda oh. Ay, dun sa ano. Diyan. Ba't gano'n kahit may flash? Madilim. Oo nga eh. Dito man naman natin yung video. Oo, yung video mo. Pero sa camera. Oo, madilim dito eh.